Schön, das ist Lärm. Ich halte mir gleich die Ohren zu. Ein Regenwurm hat keine Ohren. Na, umso schlimmer. Jetzt kann ich mir bei dem Krach nicht mal mehr die Ohren zuhalten. Das ist kein Krach, sondern ein gepflegtes Gespräch unter Singvögeln. Sie unterhalten sich nämlich auf diese Weise. Was sagen Sie denn, Herr Günther? Bestimmt, dass Sie gute Laune haben. Ganz bestimmt nicht. Ich zwitschere doch auch nie. Du hast ja auch nie gute Laune, Schorsch. Mit ihrem Gesang erklären sie anderen Vögeln, dass dieses Wohngebiet hier bereits besetzt ist. Ah, ich verstehe. Die Vögel bauen sich einen unsichtbaren Zaun aus Tönen. Ich habe meinen Garten auch mit einem Zaun abgegrenzt, aber der ist aus Holz. So ein gezwitscherter Zaun ist doch Quatsch wie Quetschrübe. Aber warum denn? Der Gesang klingt doch hübsch. Na, wenn so ein Vogel mal seinen Schnabel hält, ist die Markierung futsch und keiner weiß mehr, wo die Grenze war. Deshalb singen die Vögel auch so ausdauernd. Das ist bestimmt sehr anstrengend für die Vögelchen. Ich habe eine viel bessere Methode, damit jeder weiß, dass mein schöner Wohngang nur mir allein gehört. Hast du ein Türschild dran gemacht? Ich hätte auch gern ein Schild an meinem Häuschen. Krieg ich eins mit Blümchen? Also ich habe ein Türschild. Auf dem steht mein Name. Aber ich kann mir nicht vorstellen, dass ein Regenwurm so etwas besitzt. So ein Unsinn! Ein Regenwurm hat doch kein Türschild. Hab ich doch. An meinem Wohngang hängt nämlich ein Besetztschild. Und zwar aus Parfüm. Lass mich mal schnuppern. Das riecht aber gar nicht nach Parfüm, sondern nach Schorsch. Regenwürmer markieren ihre Wohngänge tatsächlich mit Duftstoffen und sie können einander über diese Duftstoffe auch Nachrichten übermitteln. Nachrichten? Was denn für Nachrichten? Wenn mir eine Gegend komisch vorkommt, drücke ich sofort einen Schnüffelstempel drauf. Dann wissen meine Kumpels, dass sie sich dort lieber nicht blicken lassen. Oh, ich wusste ja gar nicht, dass du sowas kannst. Ich kann fast alles. Und so ein Schorschparfüm ist viel besser als das laute Rumgepiepe. Damit falle ich nämlich keinem auf den Wecker. Aber das Gezwitscher stört doch gar nicht, Schorsch. Das ist eine sehr feine Guten-Morgen-Musik. Jawohl, die richtige Untermalung für ein friedliches und gemütliches Frühstück. Wollen wir nicht langsam ein Häppchen zu uns nehmen? Ich könnte eine Stärkung vertragen. Oh ja, komm, Schorsch. Wir klettern auf diesen Stein, dann sind wir näher am Löwenzahn dran. Ja, jawohl. Und wir haben eine prima Aussicht. Ihr solltet Acht geben. Unter diesem Stein ist eine Höhlung. Er könnte unter eurem Gewicht zusammenbrechen. Der bricht höchstens zusammen, wenn sich ein dicker Gänserich draufsetzt. Ich wollte euch lediglich warnen. Da wird einem fast schwindlig auf dem prima Aussichtsstein. So hoch ist das. Wenn ich mich ein bisschen strecke, geht mir der mickrige Gänserich gerade mal bis zum Bauchknöpfchen. Ein Regenwurm hat überhaupt keinen Bauchnabel. Na und? Sie auch bloß nicht. Ha, den habe ich doch. Sie haben einen Bauchnabel, Herr Günther? Na wo denn? Zeigen Sie mir den mal. Nun ja, er muss irgendwo hier unter meinem dichten Gefieder eine ganz winzige Narbe. Wo ist denn? Ich fürchte, er ist nicht mehr zu sehen. Und das soll ich glauben? Das haben Sie sich gerade eben ausgedacht, um mich zu ärgern. Ich habe es nicht nötig, einen Regenwurm zu ärgern. Um dieses Hörbuch kostenlos weiterzuhören, klicke auf den Link in der Beschreibung und du kannst es dank des 30-tägigen Audible-Probeabos vollständig anhören.